in Sachsen, beim Faxen, die Haxen wachsen und Niedersachsen in Oberdeutsch flachsen, wenn Schwaben sich nicht mehr im Häuslebau laben und Oberland Schwaben als Stuttgart umgraben, wenn Hessen indessen zu essen vergessen und Badner den Stuhl unterm Kaiser wegfressen. Ja. Wenn Zorben Bad Orben zur Hauptstadt erklären und schwangere Berliner nur Bären gebären, wenn Osthanseaten Kantaten verbraten und Pommern die Exportentaten verraten, wenn Kurpfälzer Bauern im Rheinland versauern und Sauerland Frauen auf Schlesisch kalauern, dann, ja dann, ist dann, ist dann. Wenn Ländler der Senne im Hühnerstall pennen und Rheinländer gockelgleich Hennen nachrennen, wenn Südostwestfalen von Obstresten zehren und Hunsrücker Bauern die Eifel kahl scheren, wenn Brandenburgs Männer Touristen anpotzen und Thüringe Brüder die Lüfte auskotzen. Ja. Wenn Vorpommern hinter den Bürgern her mecken und Mecklenburgs Gecken selbst wegknödel necken, wenn Anhalter Panzer in Wolfsburg erst halten und Allgäuer, Aasgeier, Alpfanten spalten, wenn Franken in Banken an Geldsucht erkranken und Münchner Nürnberg wie Boxbeutel ranken. Dann, ja, dann, ist dann, ist dann. Wenn flüchtige Sudeten Studenten anbeten und Banater Schwaben den Kruppstall weich kneten, wenn 2-7 Bürgen 5 Hülpfrüchte würgen und 7 Gebürgler für Südpolen bürgen, wenn Friesen beim Pieseln nur Schließmuskel schießen und Schleswiger Holstein als Steinbruch erschließen. Ja. Dann ist es nach alledem endlich soweit, dann ist Deutschlands Volk zu allem bereit, dann fliehen die Popen, die Richter und Henker, dann landen im Zoo alle Cognac-Glas-Schwenker, dann folgt nach dem letzten gewaltigen Streit das Reich der sozialen Gerechtigkeit, dann zittert der Banker, die Kette zerbricht. Vorher nicht. Nee, nee. Oder nicht. Never. Ach, verdammte Scheiße. Das ist ein Volk.